Ein Lied von der Weibertreue Sie haben zwei Tote zur Ruhe gebracht. Der Hauptmann fiel in römlicher Schlacht, Mit Ehren ward er beigesetzt, Und der, den jüngst er wacker gehetzt, Der Räuber hängt am Galgen. Da hält die Wacht als Schildergast Ein junger Landsknecht, verdrießlich fast, Die Nacht ist kalt, er flucht und friert, Und wird ihm geraubt, der den Galgen ziert, So muß für ihn er hangen. Im Grabgewölb beides Hauptmanns Leib Verweilt verzweiflungsvoll sein Weib. Sie hat geschworen, in bitterer Not, Für ihn zu sterben den Hungertod, Die Amme zur Gesellschaft. Die Amme spricht, Gebieterin, ich habe geschworen nach eurem Sinn, Beklagt und lobt den selgen Herrn, Da stimme ich mit ein von Herzen gern, Doch plagt mich sehr der Hunger. Er war, so alt er war, gar gut, Nicht eifersüchtig von sanftem Mut, Ach, edle Frau, Ihr findet zwar den Zweiten Nicht wie der Erste wahr, Doch plagt mich sehr der Hunger. Euch war's, Es ist mir wohl bewusst Ein harter Schlag, Ein großer Verlust, Doch seid ihr noch schön, Doch seid ihr noch jung Und könntet noch haben Der Freude genung, Es plagt mich sehr der Hunger. Die Amme so, Und stumme hart Die edle Frau Im Schmerz erstarrt, Erloschen scheint der Augenlicht, Sie klaget nicht, Sie weinet nicht, Es plagt sie sehr Der Hunger. Und draußen bläst Der Wind gar scharf, Der Landsknecht läuft, Soweit er darf, Indem er sich zu erwärmen sucht, Und wie er läuft, Und wie er flucht, So sieht ein Licht Er schimmern. Von Wannen mag der Schimmer sein, Er schleicht hinzu, Er tritt hinein, Gegrüßet mir, Ihr edle Frauen, Wie muß ich hier Im Grabe schauen, So hoher Schönheit Schimmer! So staunend er, Und stumm beharrt Die edle Frau Im Schmerz erstarrt, Erloschen scheint der Augenlicht, Sie klaget nicht, Sie weinet nicht, Es plagt sie sehr Der Hunger. Die Amme drauf, Das seht ihr ja, Wir trauern um den Toten da, Wir haben geschworen, In bitterer Not Für ihn zu sterben, Den Hungertod. Es plagt mich sehr Der Hunger. Drauf er, Das ist nicht wohlgetan, Und hilf zu nichts Dem toten Mann, So schön, So jung. Ihr seid nicht klug, Es hat die Welt Der Freude genug, Entsetzlich nagt der Hunger. Ich sage nur, Ihr Frauen sollt Mich essen sehen, Dann tun, Was ihr wollt, Hier hab ich Brot, Hier hab ich Wurst, Hier eine Flasche Für den Durst, Es plagt auch mich, Der Hunger. Und wie er tut, Was er gesagt, Und ihm sowohl Das Essen behagt, Da singt der Alten Ganz der Mut, Ach, edle Frau, Das schmeckt so gut, Und ach, Mich plagt der Hunger. Drauf er, So eßt, Ich habe für zwei Genug Und habe genug Für drei, Ich esse sonst Allein für vier, So eßt und trinkt Getrost mit mir, Das hilft schon Für den Hunger. Die Amme versucht Auf gutes Glück Ein Stückchen erst, Und dann ein Stück, Sie sieht der Herren Ins Angesicht, Sie klaget nicht, Sie weinet nicht, Es plagt sie sehr Der Hunger. Ach, edle Frau, Das schmeckt so gut, Ihr wißt schon, Wie der Hunger tut, Was hat davon Euer Herr Gemahl? Es sei genug Für dieses Mal, Entsetzlich nagt der Hunger. Er tritt zu ihr, Versucht es nur, Sie aber spricht, Mein Schwur, Mein Schwur, Und stößt ihn Dennoch nicht zurück, Sie nimmt ein Stückchen Und dann ein Stück, Das hilft denn Für den Hunger. Er fällt vor ihr Auf seine Knie. Ich sah ein schöneres Weib noch nie, Nur sollt er hinfort Mir klüger sein, Nun muß ich gehen, Gedenket mein, Ich komme morgen wieder. Nichts davon Lebensüberdruss. Er spricht's Und raubt ihr Einen Kuss Und stürzt hinaus, Er ist schon fort, Die Alte ruft, So halt auch Wort, Du lieber, Lieber Landsknecht. Und ferner spricht Sie zu der Frau, Bedenk ich, Herren, Die Sache genau, Er hat es gar nicht Schlecht gemacht Und uns auf Gutem Weg gebracht, Der liebe, Liebe Landsknecht. Sie sagt nicht Nein, Sie sagt nicht Ja, Sie steht betroffen, Errötend da, Gibt ihren Tränen Freien Lauf Und seufzet Leiser atmend auf, Du lieber, Lieber, Landsknecht. Der Landsknecht Aber verwundert sich sehr, Er steht vor dem Galgen Und der steht leer. Blitzhagel, Das war mein Henkersschmaus, Den Platz, Da füll ich morgen noch aus, Ich armer, Armer Landsknecht. Er läuft zurück, Nun schafft auch Rat, Sonst muß ich hangen, Ich kam zu spart. Sie fragen ihn aus, Wie er alles gesagt, Da weint die edle Frau Und klagt, Du armer, Lieber Landsknecht. Die Alte spricht, Geduld, Geduld, Ich wasch ihn rein von aller Schuld, Er hat uns errettet, Das wisst ihr doch. Versteht mich, Frau, Was zaudern wir noch, Du lieber, Lieber Landsknecht. Man hat ihm seinen Toten geraubt, Wir haben auch einen. Wenn ihr es erlaubt, Gebt ihm den Unsern, Gebt euren Schatz, Der füllt wie einer seinen Platz, Du lieber, Lieber Landsknecht. Und wer betrachtet scharf genug, Daß er entdeckte den Betrug? Frisch angefasst und schnell ans Werk, Daß keiner dort den Mangel merkt, Du lieber, Lieber Landsknecht. Wie er die Hand an den Toten legt, Da ruft der Landsknecht tief bewegt, Mein Hauptmann, Was? Du bist es für wahr, Nun bring ich dich an den Galgen gar, Du lieber, Guter Hauptmann. Die Frau versetzt, Was zauderst du, Geschwind, Sonst kommen noch Leute dazu, Geschwind, Ich helfe, Was ich kann, Geschwind, Geschwind, Du lieber Mann, Du lieber, Lieber Landsknecht. Und er darauf, Es geht nicht an, Dem Räuber fehlt ein Vorderzahn. Da nimmt sie selber einen Stein, Und schlägt den Zahn dem Toten ein, Du lieber, Lieber Landsknecht. So schleifen hinaus ihn alle drei, Und hängen ihn an den Galgen frei. Und streift nun der Wind die Heide entlang, So geben die Knochen gar guten Klang, Zum Lied von der Weiber Treue. Eine Nachbemerkung. Ist diese Ballade Spott über die mangelhafte Standhaftigkeit des Weibes? Man sollte sich die Ballade für einen Moment von einer Frau verfasst vorstellen. Spätestens dann beschleicht einen das unwiderstehliche Gefühl, Geschieht dem Hauptmann ganz recht. Er verlangte, Daß der Gehängte nicht bestattet sein darf, Daß der Wächter mit seinem eigenen Leben, Und nicht etwa drei Wochen Arrest, Für einen Raub des Leichnams büßen müßte, Und daß seine Frau ihm zu gedenken, Den Hungertod zu sterben hat. Überzogene Ehebegriffe, Die nicht einzuhalten sind, Zerstören letztlich die Ehre selbst, Und anschließend ist einfach Alles egal.